In diesem Video möchte ich euch zeigen, wie ihr super schnell und ultra einfach holzbraunes MDF-Gelände in cooles Tabletop-Terrain verwandelt. Und wenn ich sage ultra einfach, dann meine ich das auch so. Und damit moin moin und herzlich willkommen zum TWS. Vor kurzem bin ich beim YouTube-Zappen bei einem Turnierbericht zu Warhammer 40k hängen geblieben. Darin sah man einige Turniertische, auf denen unbemaltes MDF-Gelände stand. Und das fand ich in Anbetracht eines Turniers irgendwie schon etwas schade, denn vermutlich haben die meisten Spieler ja bemalte Armeen ins Feld geführt. Entsprechend habe ich mir einige wirklich einfache und schnelle Bemaltechniken überlegt, um jungfräuliches MDF-Gelände zusammen mit euch in nur knapp einer Stunde gehörig aufzupeppen. Als Bausatz habe ich mir dafür die Gothic Chapel Corner Ruins von TT Combat für knapp 15 € gekauft. Satte 6 Jahre haben Bausatz und Design mittlerweile schon auf dem Buckel, entsprechend war das Herauslösen ob der breiten Verbindung zum Rahmen schon eine gewisse Qual. Weit über eine Stunde haben Heraustrennen und Zusammenbauen insgesamt gedauert. Zum Glück gehen die aktuelleren Bausätze schneller von der Hand. Auffällig an den meisten MDF-Bausätzen sind ja die sichtbaren Steckverbindungen. Die könnte man natürlich zuspachteln, aber es soll ja für dieses Tutorial möglichst schnell gehen. Entsprechend hier nur ein optionaler Tipp, um flaches MDF plastischer wirken zu lassen. Schneidet euch einige Deko-Elemente und Blenden aus Tonpapier zurecht, zum Beispiel kurze Streifen, die als Ziegel an die Ecken aufgeklebt werden. Das kostet nur ein paar Minuten, kaschiert aber den MDF-Look. Ich beklebe nur diese eine Ecke, dann seht ihr später den Unterschied. Sobald der Zusammenbau abgeschlossen ist, könnt ihr den ersten eigentlichen Gestaltungstipp anwenden und die Uhr starten. Schnappt euch irgendeine feine Strukturpaste oder rührt etwas Spachtelmasse an, um diese mit einem Rundpinsel senkrecht auf Wände und Böden zu tupfen. Nicht überall und immer schön ungleichmäßig, um allen Flächen eine dezente Struktur zu verpassen. Bereits nach nur knapp 9 Minuten war ich mit allen 4 Ruinsegmenten fertig. Nach dem Trocknen folgt dann auch schon die Bemalung mit vorwiegend 2 Farben. Einem warmen und dunklen Schiefergrau sowie einem Hellgrau. Daneben braucht ihr nur noch ein wenig Holzbraun und Erdbraun, mehr nicht. Vermischt die beiden Grautöne etwa im Verhältnis 1:1 und gebt nur so viel Wasser und Leim hinzu, dass die Farbe etwas dickflüssiger als üblich und gut deckend bleibt. Damit werden nun alle Ecken und Winkel bemalt. Und auch die dunkelbraunen und beim Laserzuschnitt verkokelten MDF-Kanten. Eventuell braucht ihr da eine zweite Schicht. Natürlich könnte man auch Farben aus der Spraydose nehmen, aber das wäre teurer, zumal MDF ja Farben extrem aufsaugt. Entsprechend müsste man die Modelle am besten vorher noch mit Tiefengrund bzw. Haftgrund aus dem Baumarkt versiegeln, was das Ganze wieder komplizierter und zeitaufwendiger macht. Von daher gilt für diesen Speedjob 1 bis 2 Schichten Farbe per Pinsel drauf und gut. Das hat in meinem Fall knapp 20 Minuten gedauert, insgesamt steht die Uhr nun bei 32 Minuten reine Gestaltungszeit. Gebt dann in etwas Restfarbe einen großen Klecks vom Hellgrau und mischt eine übliche Farbkonsistenz an, also normal dünnflüssig und relativ gut deckend. Schnappt euch zum Auftragen ein Stück Schaumstoff als Schwamm, um die Farbe schnell und großflächig aufzutupfen. Nehmt dabei aber nie zu viel Farbe auf den Schwamm, damit ihr die dunkelgrauen Schatten nicht übermalt. Dieser Bemalschritt geht wirklich fix, wie ihr seht. Und durch das Tupfen habt ihr zusätzlich eine leichte Struktur aufs glatte MDF bekommen. Für Holz, Dächer und Böden mischt ihr einfach passende Farben in eure helle Grundfarbe oder nehmt etwas von dem puren Schiefergrau. Danach werden die rauen Oberflächen hervorgehoben, die anfangs durch die Strukturpaste entstanden sind. Und zwar ganz einfach mit einer dunklen Farbe wie dem Schiefergrau. Nehmt einen Hauch Farbe auf ein Stückchen Schaumstoff und reibt damit von oben nach unten ganz sachte über die Kanten und an den Wänden entlang. So entstehen Schmutzschlieren und Ablagerungen und im Handumdrehen sind die Ruinen verwittert. Weiter geht's mit etwas Erdbraun und einem breiten Trockenbürstpinsel. Wieder ist nur ein Hauch Farbe nötig, um in Bodennähe zusätzlichen Staub und Dreck aufzubürsten. Den Abschluss bildet in meinem Fall wieder das dunkle Schiefergrau, mit dem ich nochmal alle hervorstehenden Fensterrahmen nachmale.
So entsteht mehr Kontrast zu den helleren Wänden und die Ruinen wirken noch plastischer. Damit sind wir knapp unter einer Stunde Gestaltungszeit und können noch eins drauflegen. Und zwar mit dunklem Terrariumsand, den man nicht noch extra bemalen muss. Einfach etwas Holzleim in die Ecken der Böden geben, mit einem feuchten Pinsel verteilen und dann Sand und Steinchen drüber. Und nach nur knapp einer Stunde Gestaltungszeit und dem kompletten Durchtrocknen wären diese Ruinen dann auch schon spielbereit. Ich denke, unbemaltes Turniergelände muss nach dieser Anleitung nun wirklich nicht mehr sein. Natürlich ist es keine Spitzenbemalung, aber dieser Speedjob passt zum düsteren Warhammer-Setting und ist etwa 40.000 Mal besser als hellbraunes MDF. Oder was meint ihr? Tipps zum Aufpeppen von MDF-Gelände für Fantasy-Settings habe ich euch übrigens oben verlinkt. Und nun viel Spaß beim Tupfen und Bemalen und wir sehen uns dann nächsten Freitag. Bis dann!